die Landschaft sehen und die Landschaft hören. Und nicht nur hören und sehen die eigenen Gedanken, die kommen und gehen beim Denken an die Landschaft. An die Landschaft ohne dich oder an dich in der Landschaft. Vögel, die steigen hinauf in den Morgenhimmel, sind keine Raumschiffe, keine singenden Skalpelle. Nicht einmal Kinderdrachen sind sie. Denn die gehören nur dann zur Landschaft, wenn wirkliche Kinder wirkliche Drachen steigen lassen im Wind. Und das Grau unter den Bäumen an einem verregneten Mittag ist keine Höhle für lauernde Meerungeheuer, sondern es ist nur das Grau unter den Bäumen, die vielleicht Unterschlupf sein können vor dem Regen. Und auch die Sonne hat keine rotblonden Haare. Und der Mond hat auch ohne dich keinen wehenden weißen Bart. Und der Abend ist der Abend und die Nacht ist die Nacht. Und Spätherbst ist immer die Zeit zwischen Ernte und Sterben.